Oh!
Und dann war es vorbei. Der Tod des Erzdämons war das Ende der dunklen Brut. Und das Gros der Bestien floh zurück in die tiefen Wege. Natürlich würden sie auch in Zukunft gefährlich sein. Doch der Verderbnis war Einhalt geboten worden, bevor sie richtig begonnen hatte. Ferelden war gerettet. Und das ganze Königreich feierte ausgelassen seine neue Königin. Die grauen Wächter waren reingewaschen. Und ein neues Zeitalter hatte begonnen. Aber um welchen Preis? Freunde, wir sind heute zusammengekommen, um jene zu feiern, denen wir unseren Sieg verdanken. Von allen Kriegern, die sich der dunklen Brut in Denerim entgegenstellten, verdient eine Heldin besondere Anerkennung. Jene Streiterin, die den Angriff auf den Erzdämon anführte und diesen schließlich erschlug, weilt immer noch einem leuchtenden Vorbild gleich unter uns. Bürger und Bürgerinnen, bejubelt nun mit der Heldin von Ferelden den ersten grauen Wächter seit Garahel, der die Verderbnis besiegte. Grauer Wächter, es ist schwer vorstellbar, wie ihr Ferelden noch besser hättet dienen können. Ich denke, ich bin euch dafür etwas schuldig. Gibt es etwas, worum ihr die Königin von Ferelden bitten wollt? Gut. Mein Volk scheint euer Leid allzu leicht zu vergessen, nicht wahr? Hiermit verkünde ich, dass Ferelden dem neuen König von Orzammar volle militärische Unterstützung bereitstellen und seinen Teil zur Rückeroberung der tiefen Wege beitragen wird. Lasst alle wissen, dass das Altum Amarancin, das einst Al-Hau sein Eigen nannte, den Grauen Wächtern zugesprochen werden soll. Dort können sie sich sammeln und dem Beispiel all jener folgen, die ihnen vorausgingen. Was habt ihr für Pläne? Bleibt ihr bei den Grauen Wächtern? Und ich vermute, die Grauen Wächter können euch nicht davon abhalten. Habe ich recht? Dann hoffe ich, dass euch eure Reisen bald hierher zurückführen. Ihr seid an meinem Hof stets willkommen. Draußen wartet eine Schar Bürger begierig darauf, einen Blick auf ihre Heldin zu werfen. Ihr solltet euch wenigstens kurz sehen lassen, bevor sie den Palast stürmen. Sagt es der Wache am Tor, wenn ihr bereit seid.